Okay, Salia alli, da sind wir wieder. Heute machen wir mal ein bisschen anderes Spiel. Warum? Weil ich mal Bock habe, etwas anderes zu spielen. So simpel und einfach. Und zwar spielen wir heute World War Z. Die meisten von euch kennen vermutlich so ein bisschen Zombie-Abgeschnetzel. So ein bisschen sinnlos. Einfach so ein bisschen, ja, keine Ahnung. An alle, die Resident Evil cool finden. Und da ist ja doch schon recht ein bekanntes Game, denke, die werden World War Z auch feiern. Der Unterschied oder einer der grössten Unterschiede, finde ich, bei World War Z hast du keine Storyline. Es hat zwar Folgen, die aufeinander aufbauen, es hat verschiedene Ortschaften, wie zum Beispiel New York, dann, was gibt's, Jerusalem, dann Moskau, dann Rom, Marseille, der letzte fällt mir jetzt gerade nicht ein, Kamtschatka, glaube ich. Und innerhalb von diesen Städten gibt es Folgen, drei bis vier Folgen, die aufeinander aufbauen. Aber sonst hat es ja nicht wirklich eine Storyline drin. Es geht ums Zombie-Geschnetzel und es ist im Gegensatz zu Resident Evil, kannst du nicht nur das zweite, sondern das vierte online spielen. Und da ist doch recht cool. Ich meinte, sie sind auch fleissig am Updaten und ich hoffe so sehr, dass irgendwann einmal eine neue Stadt dazukommt. Zum Beispiel St. Gallen. Ich meine, ich bin sicher, dass sie das zuerst haben wollen machen, aber dann ist es aufgrund vom Detailreichtum von dieser Stadt hat's halt einfach nicht funktioniert und darum haben sie dann davon abgesehen und haben dann stattdessen New York genommen. Whatever. Auf jeden Fall probieren wir das jetzt mal und spielen jetzt mal ein bisschen an. Und ah, bevor ihr euch fragt, was da unten für so eine komische Box ist, ihr könnt jetzt neu auch mitspielen, wenn ihr wollt. Dann tauchen da, dann, warte, ich zeige es sogar so. Dann tauchen da nämlich da ganz hinten im Ecke, tauchen da entweder mit eurem Bild oder mit eurem Avatar, oh, der Avatar sieht man jetzt nicht, ist ja gleich, mit eurem Avatar auf. Was dazu braucht, ist ein Skype-Account. Wir wären dann eigentlich zusammen am Skype über die Adresse, die ihr da unten seht. Tortuga Beluga solltet mich finden. Ihr könnt auch mit dem Handy, mit dem Laptop, ist eigentlich völlig egal, könnt ihr teilnehmen. Und gleichzeitig würden wir dann eine Party auf der Playstation starten. Und dann würden wir es zusammen zocken. Wenn ihr mal Interesse hättet zum Mitspielen, auch mal nur zum Testen, wie das so wäre, ich würde es dann nur mit eurem Einverständnis aufladen, dann könnt ihr mir einfach mal einen Chat schreiben auf Tortuga Beluga im Skype oder im Instagram, aber den benutze ich nicht so wirklich, meinen Instagram-Account. Aber dort könnt ihr zum Beispiel auch DM schicken, falls ihr mal Lust hättet. Und darum würde ich sagen, wir schwafeln gar nicht mehr lange drum, sondern fangen gerade an mit dem Game. Okay, fangen wir mit New York an. Während ein Hubschrauber von der US Army die Infizierten schwer aus Manhattan raus und zu einer riesigen Killerzone in der Bronx führen, versuchen vier gestrandete New Yorker eine riskante Flucht durch die U-Bahn zum Evakuierungszentrum am Hudson zu erreichen. Gerüchten zufolge kann ein zwielichtiger Typ sie für ein Entgelt in einem U-Bahn-Wagen aus der Stadt schleusen. Gut, fangen wir an. Wir spielen. Wir hätten die Möglichkeit, um unseren Lieblingscharakter auszuwählen. Und zwar sind da jeweils vier pro Ort vorgeschlagen. Man kann aber, egal was für einen Charakter nehmen neuerdings, egal in welcher Stadt das man spielt, man hat immer die Chance zwischen 4 mal 7, zwischen den 28 Charakteren da zu entscheiden. Stimmt das? Ja. Genau. Wir wählen jetzt einmal Charaktere, die zu der Stadt würden gehören. Einfach, dass wir mal ein bisschen alle Charaktere sehen oder möglichst alle. Genau, mein Lieblingscharakter in New York ist Darnetta Larkin. Und was auch noch cool ist, ist, dass wenn man mal einen Charakter gespielt hat, dass man den dann sozusagen in der Sammlung hinein hat und dann kann man seine Story auch anschauen. Und jetzt muss ich erst schauen. Die Story hinter der Arnetta. Pro Charakter hat es da so ein Story-Video. Und wenn man den mal gespielt hat, den Charakter, kann man das Video auch anschauen, wenn man es dann in der Sammlung hat. Und unten dran haben wir noch die Beschreibung. Also da zum Beispiel, Danetta ist eine Energieverteilungstechnikerin in New York gewesen. Als das Virus ausgebrochen ist, ist sie eine der ersten Eingeweihten gewesen. In der Panik ist sie dann von ihrem Mann und ihrem Baby getrennt worden und sie hofft jetzt immer noch, dass die zwei irgendwo am Leben sind. Gut. Und da kann man noch das Video anschauen von There's ihr. Never a moment when you forget. It's there when you fall asleep and when you wake up. You keep going over the things you should have done. I should have stayed home that day. I should have held on. Alfred. The agony is always there. But I've learned to live with it. Because the only thing stronger than regret is hope. Genau. Und darum wählen wir jetzt auch Anetta für unsere erste Mission. Und zwar wäre da Abstieg. Bevorzugter Charakter Arnetta Larkin. So. Dummerweise fange ich jetzt dort mit drinnen an, weil die anderen Spieler natürlich, währenddem ich jetzt dort gewartet habe, die schon können anfangen. Ladezeiten, okay. Da kann man nicht so viel machen leider. Muss sich eine andere Konsole leisten. Genau. Aber da haben wir, also da können wir schon einen recht guten Eindruck davon, über wie die erste Folge abläuft. Sind sie da in so einer Shopping Mall rein in New York und wir probieren jetzt uns da, das war kein Twitch gewesen, aber wir probieren jetzt mal irgendwie uns zu der U-Bahn durchzuschlagen. Eyes open, you gotta hide her. Ich denke, ich kann nicht rein. Da wenn ich jetzt da hören. Gut, ich spiele einen Höllenfürst. Ein Höllenfürst, also behaftet mich nicht. Ah! Geh weg. Angel ist down. Das Coole am Höllenfürst finde ich Claymores. Claymore. Weißt du den Plural von Claymore? Claymore, oder? Warte, ich leg gerade mal schnell ein. So, die Dinger da. Geh weg. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Sobald die Viecher mal ein bisschen Ruhe geben, zeige ich mal, was ein Claymore ist. Für den unwahrscheinlichen Fall, dass ihr das nicht wisst. So, das da ist ein Claymore. Badabum. Das ist so typisch für den Höllenfürst. Und je nach Level, ich weiß jetzt gar nicht auswendig, wie hoch das er muss sein, dass er maximal 4 Claymore-Minen pro Ausrüstung, die ich jetzt hier gerade aufgenommen habe, könnt umtragen. Ich glaube, starten tun wir mit 2 oder 3. Und dann am Schluss haben wir 4. So, Derli, gehen wir in die U-Bahn, oder? Wo sind wir? Hey, warte auf mich! Warte auf mich! Sturmgewehr. Besser als Schrotflinte. Gut. Wo haben wir da Defense Kits? Keine Defense. Ah, da. Ja, das ist nicht gewesen, so. Auto turret set. Nice to have a little help, huh? Nice to have a little help, huh? Haben wir hier noch Defense? Nicht? Schade. Schade, schade. Legen wir noch ein paar Claimer an, hä? Setting up a mine. Oh, they're coming over the gate. They're coming over the gate. Schnitzel, Schnitzel. Aha. Cutting the mine down. Get some, putas! Der andere voll am Fluchen. Das will man jetzt nicht übersetzen, wenn er gesagt hat. Nein! Sorry, Bro. Bin ich da gewesen? Ich glaub schon. Kollege, da kann nicht sein, dass wir im ersten Level schon verrecken. Das geht doch gar nicht. Bleib liegen. Bleib liegen. Du lieg gar nicht. Du auch. I need a med Make it kit. across to the subway. It ain't gonna get better. Watch yourselves down there. Guy's a notorious Hey, Kollege. dude. Kannst du mich heilen, Take care of bitte? Yourself, Dan. To better times. Over. Hey, du. Better times. Over and out. Raise the gate. Here we go. No turning back now. Let's fetz, Freunde. Ich bin die Nächste, die stirbt. I'm Wissen, going for the rechnen. Subway. Hure gut. No Look noise. Here. Ich wollte sagen, da ist nicht die beste Wahl. Wenn du schon ein Medkit hast, ist das Adrenalin vielleicht nicht das Beste. Oder wenn du schon eine, wie heisst so ein Gesundheitsdings hast. Kommen wir da, Freunde? Kuckuck! Hallo! Hier! Schöner Moment. Move it! Firing a stim shot. Move on, move on. Hey, ich brauche auch so einen Stim Shot. Wie wär's? Come on. The nutcase is seriously panicking. Med kit. Medkits. Stop shooting! Shit! The train! Get back, you smelly bastards! Oh, yeah! Racking them up! Oh yeah. It's me! Stop! Who the hell just shot my Wo ist der train? Kollege, der zwielichtig? Get in here! It's Get in here. Bei uns reinkommen. Oh, my reputation precedes me. Listen, Los! we need to drive this thing to Inwood right now. Evac, eh? Unsere einzige Rettung da raus. This rabbit hole is Oh. chock-a-block with goodies. Hoi, Bring 'em Kollege. to me. Ja, machen wir so. Aber nur, weil du lieb gefragt hast. Where Nur, are weil you du so lieb hiding, gefragt Creeper? Hast. Gut, gehen wir die Boxen holen. Boost from the stim. Kommst du mit? Danke! Nice job. Hure gut! Let's fetz! Komm, schau! Nimmst du die linke, nimm die rechte. Sehr schön. Got Found another another one. Box. Time to go. Drive. Ich habe das Gefühl, das kommt nicht gut. Oder wie Kollegin in Skyrim würde sagen, ich habe kein gutes Gefühl bei der Sache. Ich habe kein gutes Gefühl bei der Sache. Zum Glück haben wir noch Adrenalin. Warten wir noch, bis die weg sind. So. Nein! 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 Zombifiziert! Hätte ich nicht dürfen warten, bin infiziert gewesen. Gehen wir ein bisschen in den Zuschauermodus. He had me. Da machen wir jetzt so lange, bis wir Erfolg haben in New York. Abstieg. Arcanora. Ich hoffe, ich sage es richtig. Arcanora. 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 Melons. Melons. Auf jeden Fall, du machst es. Das ist die letzte Hoffnung. Noch 15 Sekunden. Dann bin ich wieder da. Dann kommt's besser. Here. Dann kommt's besser. Los, 7. One of ours needs help. Sehr schön. Sehr schön, Kollegin. Und da sind wir wieder. About time! Du, wie weit zurück bin ich? Dein Ernst? Dein Ernst? Shut up, the screamer! Shut up! Shut him up! Shut him up! Ach komm schon! They've got me surrounded. Hätte ich doch den Schlitzfritz genommen. Take out that screamer. Oder was hast du das Gefühl? Ja. Komm rein! Einfach etwas. Ah Mann. Du schaffst es, Kollege. Du schaffst es, Burnell. Ich sag jetzt, Burnell ist gut. Du schaffst es. Ah, sieht shit aus. Sieht shit aus. Ja, voll versagt. Aber voll versagt. Sie sind tot. Alle tot. Während Hubschrauber. So, dann würde ich sagen, fangen wir an. Wo hat mich da so eine Mucke genommen? Hey? Kackmückli, die.